Es gibt Dinge, die man 50 Jahre weiß, und im 51. erstaunt man über die Schwere und Furchtbarkeit ihres Inhaltes. So ist es mir mit der totalen Sonnenfinsternis ergangen, welche wir in Wien am 8. Juli 1842 in den frühesten Morgenstunden bei dem günstigsten Himmel erlebten. Aber da sie nun wirklich eintraf, da ich auf eine Warte hoch über der ganzen Stadt stand und die Erscheinung mit eigenen Augen anblickte, da geschahen freilich ganz andere Dinge, an die ich weder wachend noch träumend gedacht hatte, an die keiner denkt, der das Wunder nicht gesehen. Ich stieg um 5 Uhr auf die Warte des Hauses Nummer 495 in der Stadt, von wo aus man die Übersicht nicht nur über die ganze Stadt hat, sondern auch über das Land um dieselbe bis zum fernsten Horizonte, an dem die ungarischen Berge wie zarte Luftbilder dämmern. Die Sonne war bereits herauf und glänzte freundlich auf die rauchenden Donauauen nieder, auf die spiegelnden Wasser und auf die vielkantigen Formen der Stadt, vorzüglich auf die Stephanskirche, die fast greifbar nahe an uns aus der Stadt wie ein dunkles, ruhiges Gebirge emporstand. Mit einem seltsamen Gefühl schaute man die Sonne an, da an ihr nach wenigen Minuten so Merkwürdiges vorgehen sollte. Weit draußen, wo der große Strom geht, lag eine dicke, langgestreckte Nebellinie. Auch im südöstlichen Horizonte krochen Nebel und Wolkenballen herum, die wir sehr fürchteten, und ganze Teile der Stadt schwammen in Dunst hinaus. An der Stelle der Sonne waren nur ganz schwache Schleier, und auch diese ließen große blaue Inseln durchblicken. Aus den Dachfenstern der umstehenden Häuser blickten Köpfe, auf Dachfirsten standen Gestalten, alle nach derselben Stelle des Himmels blickend. Endlich, zur vorausgesagten Minute, gleichsam wie von einem unsichtbaren Engel, empfing sie den sanften Todeskuss. Ein feiner Streifen ihres Lichtes wich vor dem Hauche dieses Kusses zurück. Der andere Rand wallte in dem Glase des Sternenrohres zart und golden fort. »Es kommt«, riefen nun auch die, welche bloß mit dämpfenden Gläsern, aber sonst mit freien Augen hinaufschauten. »Es kommt«, und mit Spannung blickte nun alles auf den Fortgang. Indes nun alle schauten und man bald dieses, bald jenes Rohr rückte und stellte und sich auf dieses und jenes aufmerksam machte, wuchs das unsichtbare Dunkel immer mehr und mehr in das schöne Licht der Sonne ein. Alle harrten, die Spannung stieg, aber so gewaltig ist die Fülle dieses Lichtermeers, das von dem Sonnenkörper niederregnet, dass man auf Erden keinen Mangel fühlte. Die Wolken glänzten fort, das Band des Wassers schimmerte, die Vögel flogen und kreuzten lustig über die Dächer, die Stephanstürme warfen ruhig ihre Schatten gegen das funkelnde Dach, über die Brücke wimmelte das Fahren und Reiten wie sonst. Sie ahnten nicht, dass indessen oben der Balsam des Lebens Licht heimlich versiegte. Dennoch draußen an dem kahlen Gebirge und jenseits des Schlosses Belvedere war es schon, als schliche eine Finsternis oder vielmehr ein bleigraues Licht wie ein wildes Tier heran. Seltsam war es, dass dies unheimliche, klumpenhafte, tiefschwarze, vorrückende Ding, das langsam die Sonne wegfraß, unser Mond sein sollte, der schöne, sanfte Mond, der sonst die Nächte so florig silbern beglänzte. Aber doch war er es. Endlich wurden auch auf Erden die Wirkungen sichtbar und immer mehr, je schmäler die am Himmel glühende Sichel wurde. Der Fluss schimmerte nicht mehr, sondern war ein taftgraues Band. Matte Schatten lagen umher. Die Schwalben wurden unruhig, der schöne, sanfte Glanz des Himmels erlosch, als liefe er von einem Hauche matt an. Ein kühles Lüftchen hob sich und stieß gegen uns. Über die Auen starrte ein unbeschreiblich seltsames, aber bleischweres Licht.
Über den Wäldern war mit dem Licht der Spiele die Beweglichkeit verschwunden und Ruhe lag auf ihnen, aber nicht die des Schlummers, sondern die der Ohnmacht. Und immer fahler goss sich's über die Landschaft, und diese wurde immer starrer. Die Schatten unserer Gestalten legten sich leer und inhaltslos gegen das Gemäuer, die Gesichter wurden aschgrau. Erschütternd war dieses allmähliche Sterben mitten in der noch vor wenigen Minuten herrschenden Frische des Morgens. Wir hatten uns das Eindämmern wie etwa ein Abendwerden vorgestellt, nur ohne Abendröte. Wie geisterhaft ein Abendwerden ohne Abendröte sei, hatten wir uns nicht vorgestellt. Aber auch außerdem war dies Dämmern ein ganz anderes. Es war ein lastend unheimliches Entfremden unserer Natur. Gegen Südost lag eine fremde, gelbrote Finsternis, und die Berge und selbst das Belvedere wurden von ihnen eingetrunken. Die Stadt sank zu unseren Füßen immer tiefer wie ein wesenloses Schattenspiel hinab. Die Spannung stieg aufs Höchste. Einen Blick tat ich noch in das Sternrohr. Es war der letzte, so schmal wie mit der Schneide eines Federmessers in das Dunkel geritzt, stand nur mehr die glühende Sichel da, jeden Augenblick zum Erlöschen. Und wie ich das freie Auge hob, sah ich auch, dass bereits alle anderen die Sonnengläser weggetan und bloßen Auges hinaufschauten. Sie hatten auch keines mehr nötig, denn nicht anders als wie der letzte Funke eines erlöschenden Dochtes schmolz eben auch der letzte Sonnenfunken weg. Es war ein überaus trauriger Augenblick, und dieser Moment war es eigentlich, der wahrhaft herzzermalmend wirkte. Das hatte keiner geahnt. Ein einstimmiges Ah aus aller Munde und dann Totenstille. Der Mond stand mitten in der Sonne, aber nicht mehr als schwarze Scheibe, sondern gleichsam halbtransparent, wie mit einem leichten Stahlschimmer überlaufen. Rings um ihn kein Sonnenrand, sondern ein wundervoller, schöner Kreis von Schimmer, bläulich, rötlich, in Strahlen auseinanderbrechend, nicht anders, als gösse die oben stehende Sonne ihre Lichtflut auf die Mondeskugel nieder, dass sie rings auseinanderspritzte, das Holdeste, was ich je an Lichtwirkung sah.